Tja, Leute, wir erleben gerade wahre Hundstage in Kalifornien. Auch in den nächsten Tagen wird's heiß, heiß und heißer. Das macht dann 3,75. Behalt den Rest, der ist für dich. Das ist bloß ein Dollar. Äh, entschuldige, ähm... Charlie! Ne große Peperoni? Sitz? Sagen Sie mal, ist Ihr Hund schwanger oder nur ziemlich fett? Auf Wiedersehen. Moment, das ist ja abgezählt. Wo ist das Trinkgeld? Er ist träge, hat keinen Appetit. Er sollte jetzt da rausgehen und ein paar neue Kläffer sehen. Das macht dann 300 Dollar. Ich hab sie gestern gefunden. Oh nein, wer ist denn da? Die Schwangerschaft hat sie verändert. Greggy von der Tür weg. Sie tobt da drin, wie ein Schimpanz. Jetzt kannst du mir helfen. Du musst morgens mit ihm Gasse gehen. Vielleicht kriegt ihr wegen der Weh nicht mit, was ich sage. Aber bei mir ist absolut das Hundeverbot. Wie kriege ich dich in meine Wohnung? Hey, komm rein. Wie ist denn möglich, dass ich ein bisschen mithelfe? Ja. Ja. Ja? Mr. Peperoni. Maybe. Maybe. Ein Hühnchen. Können wir sie behalten? Heute hier bei uns der ehemalige... ...einen Kohl-Moderator? Journalismus muss denn, das ist nicht, was ich erst was passt. Ich habe mit Sicherheit... Die Zuschauer lieben euch beide. Charlie, die sind alle gleich. Such dir endlich einen aus und dann... ...pinkel irgendwo hin! Ich will helfen, ihren Hund zu finden. Du bist jetzt mein Bester. Weiß der Kerl auch, dass der Hund uns zur Familie gemacht hat? I want to connect with you. Wessen Hund ist das? Randy! Ich habe sie fast gar nicht erkannt ohne Dampf aus den Ohren. Unser Vermieter hat gerade das Gebäude verkauft, also... Wie wäre es mit einer Spendensammlung? Hier ist Jimmy Johnston von der New Tricks Wohltätigkeitsveranstaltung im Griffith Park. Los, kommen Sie her! Wieso fährt er? Ich gehe zu Fuß! Für viele Hunde, die zu New Tricks kommen, war das Leben sehr hart. Und doch finden sie einen Weg, uns ihr Herz zu öffnen. Oh, das ist nur mein Equipment. Lass ihn frei! Was immer du glaubst, was dir vor sich geht, ist nicht, was du vor sich... Es ist mein Hundhund! Oh, hi, mein Hündchen! Oh, hi, mein Hündchen!